Das ist mein Leben und ich will es festhalten. Und dich zu filmen, Judy, ist der einzige Grund, warum ich es überhaupt jeden Morgen schaffe, mich aus dem Scheißbett zu quälen. Das ist wohl die romantischste Geschichte, von der ich je gehört habe. Du bist so wunderschön. Stell dir vor, du könntest alles festhalten. Jeden Augenblick. Vielleicht solltest du nicht mehr alles filmen. Ich filme nicht alles. Nur was wichtig ist. Alles dokumentieren. Jedes Detail. Jimmy? Was soll das? Scheiße, Jimmy, hör auf! Großer Gott, ich liebe dich, Jimmy. Alles aufzeichnen. Hey Mom. Hey Dad. Ich bin Teil deiner verkackten Freakshow. Jedes Geheimnis. Steh mit der Kamera, du blindes Arschloch! Wie würdest du die Welt sehen? Lass das, du bist sowas von ekelhaft. Leben. Da gibt's so'n Typ, Onkel Rodney. Er soll ne Kommune am Start haben. Die Leute können dann nackt rumlaufen und sich mit allem möglichen volldröhnen. Wirklichkeit. Wahrheit. Muss man erst Geschmack finden. Glück. Das hier ist das wahre Leben. Tod. Ich wollte nie jemandem wehtun. Schmerz. Nein, Jimmy! Jimmy! Ich kann nicht nur das Wahrheit, es ist... Brache. Ihr werdet ihre schöne Welt in Schutz und Asche legen. Ich glaub, du hast jemanden angefahren. Mein Gott, da sind die Bullen. Möchten wir darauf hinweisen, dass die Bilder für Jugendliche nicht geeignet sind? Jimmy, Sie werden uns schnappen. Kommt, nichts mehr los hier. Los, komm. Steck ein! Ich muss nachdenken. Ich muss denken. Ich muss denken. Edward Furlong. Rachel Bella. William Sadler. Habt ihr viel Spaß? Jimmy und Judy. Hast du das drauf?